Komm nach Köln, Alter. Ich ficke dich. Ich ficke dich. Ich ficke dich. Ich ficke dich. Ja klar, ich weiß wie viele Kölner ich schon weggeclasht hab wie du. Ja, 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 das kannst du lieber woanders. Malaka, du hast mit anderen Leuten zu tun. Daxi, nicht mit scheiß Deutsch. Und nicht mit Russen und nicht mit anderen Scheiß-Türken. Du hast mit Griechen zu tun, pass mal ein bisschen auf. Ich bin kein Deutscher, du schwachst, Alter. Du bist ein Bastard, der fucking Türke oder was, was du bist. Malaka, Malaka. Malaka, dein Vater, Alter. Ja, mein Vater ist Malaka, aber es ist kein Pussi. Was? Pussi? Mein Vater ist ne Pussi, ich weiß. Nein, nein, dein Vater ist Pussi. Nein, Alter, mein Vater ficke dich, Alter. Das ist deutsch. Verfeig dich, motherfuckers. Du klär, nicht sicher. Ja, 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 ja. Wie er bist du? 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 Ich bin 25, Alter. Du Bastard, deine ganze Familie ist schon verrecken. Komm nachher, gebran. Ich fick dich. Ich sag's dir. Alter, ich sterbe gleich. Malaka, bist du krank oder was? Hey, bist du noch da? Baby. Ihr habt das Einzige, was ihr habt, du dreckiger Mist. Du Bastard, deine ganze Familie, deine Hure Mutter. Das Einzige, was ihr macht und was ihr habt, ist nur eine große Fresse. Mehr habt ihr Eier, habt ihr nicht. Komm mich hier und ich zeig dir mal, was ich... Du Bastard. Was willst du mir zeigen, Alter? Schick deine ganze Familie, deine Hure Familie an. Komm nach Köln, Alter. Ja, ja, wenn ich nach Köln komme, da gibt's Probleme. Pass mal auf. Alter, ich spielst dein Gesichter. Pass mal auf. Du scheiß, bist missgeb... Pass mal auf. Pass mal auf, mit wem du dich anlegst. Ich sag's dir. Wer bist du denn? Wer ich bin? Willst du gar nicht wissen? Ja, du bist niemand. Ja, ja, ich bin niemand. Alles klar. Wer bist du, der Bastard? Wie alt bist du? 25. Ich spielst du vielleicht... 16? 17? 25. Ah, du bist für 20. Ah, okay, gut. Du hast trotzdem schon eine Klappe, hast du... Klar. Du Spass, Alter. Ich bin 20. Und jetzt? Hast du was dagegen? Nein, ist mir doch egal. Ja, ja. Was machst du so im Leben? Studium, oder? Kickboxen mal, Alter. Kickboxen mache ich. Kickboxen? Bist du Profi, oder was? Schau, was nenn ich. Hast du was dagegen? I'm throwing you. Ninja, lass. Ninja, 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 Ninja. Nope, Ninja. Aber warum kannst du keinen Contestruck zacken? Warum bist du schlecht? Hast du was dagegen, Kollege? Hast du was dagegen? Nerv mich nicht! Nerv mich nicht! Ich mach dich! Ich mach mich! Ich komm dir kranker, ich mach mich!